Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Gestern Abend kamen ein paar Neuigkeiten raus zum Wanderzirkus, zum Paladin und zu anstehenden Fusionen, die noch vor uns stehen und wie das Ganze jetzt in Zukunft auch noch gehandhabt wird. Da möchte ich euch natürlich auch nichts vorenthalten und euch das so schnell wie möglich auch zeigen. Ja, und zwar sind das die Producer Notes 25, die gestern Abend erschienen sind. Was mit dem Wanderzirkus passiert. Während des Wanderzirkus-Events am vergangenen Wochenende sind Balancing-Probleme zum Vorschein gekommen, wie beispielsweise ein Missverhältnis der Level und eine fehlende Belohnungsgrenze, welche einigen Spielern potenziell einen unfairen Vorteil verschaffen hätten. Als Konsequenz haben wir uns dazu entschlossen, das Event schon nach 2 Tagen zu beenden. Das haben wir ja alle mitbekommen soweit, ne? Und jetzt schreiben sie hier nochmal, was jetzt in Zukunft halt anstehen wird mit dem Zirkus. Wir planen das Event erneut anzubieten. Das war ja klar, ne? Also dass das ganze Event jetzt aufgrund dessen irgendwie nichtig gemacht wird, ist ja klar, das wird nicht passieren, aber es wird natürlich nochmal überarbeitet werden. Ne? Bevor wir das tun, werden wir jedoch euer Feedback und unsere Tracking-Daten gründlich untersuchen. Basierend auf diesen Informationen werden wir das Balancing anpassen, um eine spaßige und faire Spielererfahrung für alle Spieler zu gewährleisten. Gemeinsam mit diesen Änderungen werden wir eine Grenze für Belohnungen einführen und die Dauer des Events auf ein Wochenende begrenzen. Wir halten euch auf dem Laufenden. Also das ist schon mal die erste sehr große Änderung, die wir hier haben zum Schluss, die erwähnt worden ist, dass die Dauer des Events von 10 Tage nun auf ein Wochenende jeweils immer begrenzt wird. Ja, ich muss ehrlicherweise gestehen, ich finde es eigentlich ganz gut, dass es jetzt keine 10 Tage sind, weil, wie gesagt, wir haben jetzt den Elevator mit 10 Tagen. Ne? Und das 4-mal im Jahr sind 40 Tage. Wir haben den Legendary Dungeon 4-mal im Jahr mit jeweils 10 Tagen. Das sind 40 Tage, das sind schon 80 Tage, wo man im Jahr wirklich sehr viel beschäftigt ist in Shakes and Fidget, weil man natürlich alles so gut wie möglich spielen möchte. Das ist ja Zusatzcontent, den man für 10 Tage wirklich wahrnehmen muss, wenn man gut dabei sein will. Ja, da haben wir schon 80 Tage und hätten wir jetzt noch den das dritte temporäre Event gehabt, dann hätten wir nochmal 40 Tage on top pro Jahr gehabt mit dem Wanderzirkus, wo wir halt wirklich versuchen, immer das Beste rauszuholen. Und diese temporären Events, die sind wirklich gut und schön und man kann sich da auch wirklich was dazu verdienen auf jeden Fall. Allerdings ist es so, dass man halt wirklich schon sehr viel zu tun hat mit den temporären Events und gerade wenn man nicht nur einen Account spielt, sondern vielleicht auch noch mehrere, ist das halt wirklich schwierig zu managen. Deswegen finde ich es eigentlich ganz gut, dass sie es jetzt auf ein Wochenende mit dem Wanderzirkus begrenzen, so wie zum Beispiel den mobilen Dungeon, der ja auch nur ein Wochenende immer jeweils da ist, ja. Und das finde ich eigentlich ganz in Ordnung. Ich bin gespannt, wie sie das machen wollen, weil man hat ja jetzt auch dieses Belohnungssystem mit diesen Silbermünzen und den goldenen Tickets und so weiter, ne? Und was denn am Ende des Events, wer denn welche Rangliste oder welchen Ranglistenplatz erreicht hat, das war ja eigentlich etwas, was sich schon angeboten hat, für über 10 Tage das zu erspielen, ne? Und da dann halt eben so eine besten Rangliste zu machen, das jetzt für ein Wochenende zu machen, finde ich dann wiederum irgendwo, man hat halt nur Freitag, Samstag, Sonntag Zeit, ne? Das sind 3 Tage, wenn da jemand irgendwie, keine Ahnung, 2-mal auf Platz 1 ist, dann hat sich das Ding ja eigentlich schon erledigt so, ne? Dann kann man dem das nicht mehr streitig machen, den Rang 1 zum Beispiel. Deswegen bin ich gespannt, wie sie da in Zukunft rangehen wollen. Werden wir sehen, ja. Dann haben wir eine Änderung zum Paladin, beziehungsweise Neuigkeiten, was mit der Klasse passieren wird. Aktuell arbeiten wir daran, aufgrund eures Feedbacks die Paladin-Klasse zu überarbeiten. Ein Fokus dabei liegt auf der Einführung eines Heilungszaubers, beziehungsweise einer Heilungsfähigkeit.
Das ist sehr geil. Also ich muss sagen, das finde ich schon sehr cool. Da wird drauf gehört. Der Paladin ist ja auch noch nicht erschienen. Der kann ja auch noch zigmal überarbeitet werden. Lieber soll der Paladin 10-mal überarbeitet werden und wir haben dafür aber eine geile Klasse, anstatt der gar nicht überarbeitet wird und der wird einfach nur so rausgehauen. Ja, das ist auf jeden Fall schon mal cool. Viele haben sich das gewünscht. Ja, viele fanden den aktuellen Paladin ein bisschen zu öde, sag ich mal, von den Fähigkeiten her, die er hat. Und deswegen ja, wird jetzt in Zukunft hier eine Heilungsfähigkeit beim Paladin mit integriert werden. Und ich denke mal, das wird viele Paladine freuen, die irgendwie anderweitig in Kontakt mit einem Paladin schon mal gestoßen sind, in anderen MMOs oder so. Ne? Und da ist es halt eben, sag ich mal, gängig, dass der Paladin einen Heilzauber hat. Und deswegen ist es nicht ganz abwegig, dass das Ganze hier auch dann in Zukunft erscheinen wird. Ja? Deswegen war es ja auch ein bisschen komisch, dass die Klasse halt ohne Heilzauber jetzt irgendwie. Also die Fähigkeit war halt untypisch für einen Paladin, sagen wir es mal so, ja, die er jetzt momentan hatte. Es ist zudem eine weitere Closed Beta Mitte November geplant, um euch den überarbeiteten Paladin vorzustellen. Ja, also Mitte nächsten Monat nochmal eine neue Beta. Zusätzlich werden wir die Anzahl der verfügbaren Zugänge auf 2500 erhöhen, sodass noch mehr von euch die Chance erhalten, an dem Test teilzunehmen. Sonst waren ja immer nur, glaube ich, 1000 Tickets oder so verfügbar für die Closed Beta. Und ja, jetzt haben da nochmal 1500 Leute mehr Platz auf dem Server, um die Klasse nochmal ausführlich zu testen. Und ich denke mal, da sollten die meisten zumindest, die das Ganze hier intensiv mitverfolgen, die schon eine Chance haben, mit dabei zu sein. Ja, also gute News auf jeden Fall, finde ich persönlich, zum Paladin. Dann haben wir noch als letzten Tagespunkt, sag ich mal, Auswahl der Spielwelten für Fusionen. Sobald wir damit beginnen werden, Spielwelten zu fusionieren, die im Jahr 2022 gestartet sind, werden wir jeweils die Spielwelten in einer Fusion inkludieren, die innerhalb eines Halbjahres gestartet sind, entweder im ersten oder zweiten Halbjahr, um eine möglichst gerechte Verteilung der Charakterfortschritte zu erzielen. Dies wird zur Folge haben, dass es pro Jahr 2 Fusionen geben wird. Ja, also nochmal ein bisschen Aufklärung zu den anstehenden Fusionen. Ja, und wie das Ganze in Zukunft gehandhabt wird. Also die Welten innerhalb von einem Halbjahr, also die innerhalb von 6 Monaten erschienen sind, werden zu einem Fusionsserver, sodass der Unterschied zwischen den Welten nicht eine allzu lange Zeitspanne hat, damit ja, halt eben nicht so ein Ungleichverhältnis auf den jeweiligen Fusionsservern herrscht. Und ich denke mal, das ist einigermaßen in Ordnung und ja, da kann man, denke ich mal, mit leben und ja, es wird auf jeden Fall im nächsten Jahr noch mehrere Fusionen geben. Ich bin sehr, sehr, sehr gespannt auf die Zukunft. Wie gesagt, Paladin hat mich sehr gefreut, hier das zu lesen heute mit dem Wanderzirkus. Muss man natürlich gucken, wie das Ganze jetzt in Zukunft umgesetzt wird. Ich kann mir wirklich vorstellen, dass die halt eben jetzt mit diesem aktuellen Zirkus, wie er erschienen ist, schon ein paar Spieler, sag ich mal, verschreckt haben bzw. verunsichert haben, unter anderem halt eben auch mich, sodass sie, wenn dieser Zirkus ja, das nächste Mal dann erscheinen wird, erstmal ein bisschen voreingenommen sind bzw. skeptisch gegenüber ja, diesem Feature eingestellt sind und ja, deswegen lassen wir uns da einfach mal überraschen, was das wird. Der erste gute Punkt ist auf jeden Fall, dass das Ganze schon mal auf ein Wochenende reduziert worden ist in Zukunft dann und wir nicht 10 Tage das Ganze hier vor der Nase haben. Also ich finde das persönlich wirklich besser tatsächlich. Also für mich persönlich ist es ja schon gut so, dass man jetzt nicht hier allzu viel Zeit da reinstecken muss. Ne? Ich weiß nicht, könnt ihr mir ja mal in die Kommentare schreiben, wie ihr das Ganze seht. Weil an sich, von der Grundidee her, hatte ich ja schon mal gesagt, ne? Und ich glaube auch, ja, dass die meisten von euch das auch so empfunden haben, aber das weiß ich nicht ganz genau. Das ist nur so ein Gefühl, sag ich mal, innerhalb ja, der Community, dass halt so an sich, wenn dieses Update wirklich gut erschienen wäre, sag ich mal, und ja, well balanced, sag ich mal, und die Belohnungen auch nicht zu krass sind, ne? Also wirklich alles tippitoppi ist vom Grundprinzip halt wirklich her, ne? Finde ich das ja wirklich gar nicht verkehrt.
dass man halt eben diese Aktgegner hat und da verdient man sich diese goldenen Tickets, um halt eben gegen den Direktor antreten zu dürfen, um sich da nochmal bessere Belohnungen zu holen und so. Das Prinzip fand ich eigentlich gar nicht verkehrt an sich so, ne? Wenn das Ganze halt eben ja, gut gebalanced ist, nicht OP ist und auch nicht zu teuer ist, wo sie auch auf jeden Fall nochmal rangehen müssen, meines Erachtens nach, ist auf jeden Fall die Dauer der Ticket-Regeneration so. Ne? Also ein Ticket in jeder Stunde finde ich dann auch schon irgendwie ein bisschen happig, muss ich sagen. Da kann ruhig jede halbe Stunde, wie es glaube ich auch beim Elevator so ist, da kann ruhig jede halbe Stunde meiner Meinung nach so ein Ticket generiert werden. Eine Stunde finde ich da halt eben auch ein bisschen zu doll, muss ich sagen. Gerade jetzt auch, wenn in Zukunft das Ganze auf das Wochenende reduziert werden sollte. Da ist es, glaube ich, besser, wenn man sich dann in kurzer Zeit ein bisschen mehr zurecht erfarmen kann. Und deswegen ist es vielleicht auch in Zukunft besser, das Ganze vielleicht ein bisschen runterzuschrauben. Es ist halt eben auch hauptsächlich, und da muss man auch auf jeden Fall dran denken, für die Free-to-Play-Spieler halt deutlich angenehmer, die Tickets zu generieren. Und deswegen finde ich es auf jeden Fall besser, wenn sie das da nochmal ein bisschen überarbeiten und das nicht auf eine Stunde, sondern eine halbe Stunde irgendwie runter reduzieren. Im gleichen Atemzug aber auch eventuell die Tickets Aufbewahrungsfächer oder Slots, sag ich mal, von 15 vielleicht nochmal erhöhen auf 20 oder so. Ja, um 5 Plätze, damit man auch in Ruhe pennen kann. Ne? Damit man auch mal in Ruhe ausschlafen kann und nicht irgendwie zu befürchten hat, dass dass man jetzt hier irgendwie voll läuft mit Tickets und man schafft das nicht, weil die 15 Plätze jetzt voll sind auf einmal. Ne? Also das wäre auch noch so auf jeden Fall ein Wunsch, den ich hätte. Das trifft mich persönlich jetzt zwar nicht, weil ich ja halt eben auch pilze, so, ne? Aber das finde ich einfach angenehmer als Playstyle und ich denke mal, wenn das für die Masse angenehmer gemacht wird und es hat ja nun wirklich jetzt keinen Nachteil dadurch, wenn das in Zukunft so rein integriert werden sollte, dann denke ich mal, ist halt die Grundstimmung auch eine ganz andere innerhalb der Community, ein bisschen positiver vielleicht und das tut doch eigentlich nur dem Spiel, sag ich mal, gut, oder? Also denk ich mir so, ne? Ja, Freunde, das aber erstmal soweit dazu, das ist die Information, will ich euch nicht auch weiter zulabern hier in dem Video und entlasse euch auf jeden Fall in euer wohlverdientes Wochenende. Ja, vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Schreibt mir sehr gerne eure Meinung dazu mal in die Kommentare rein. Wir hören uns natürlich beim nächsten Mal wieder. Bis dahin, haut rein und bis zum nächsten Mal.